Musik So, hier sind wir nun, bitte hinter die rote Sicherheitszene zurücktreten. Fahrbahnfrei, Fahrbahnhof, Räumen. Achtung, es geht los wie Schadenspieler. Musik So, herzlich willkommen an Bord, dass ihr da seid. Es geht erstmal ganz entspannt. Die erste Runde ist zum dran gewöhnen, wir cruisen ein bisschen. Durch Inwaldstadt, welcome aboard. So, warte, kenne ich. Wie schaut es denn eigentlich aus bei euch? Wollen wir ein bisschen zu einer Bahn? Jawohl! Ja, sicher. Das wollen wir schon sagen. Was ist denn hier schon wieder los? So, lachen wir schon wieder. Sehr gut! Wohooo! Jesus! WOOOOOOHOO! WOOOOOOHOO! Das ist ein bisschen vor der Das Geizentiret WIKE DRIP DANCE NUMBER ONE The Place to the WOOOOOOHOO! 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 WOOOOHOO WOOOOHOOU anche WICH Government So realeiche gentlemen visit our world Are you all yourself today? Do you see your mind in Germany? jour니 Wir ziehen uns alle allein und die sind doch mal auf den Kettchen. Da oben aber mal, das heißt, dass der Kette auswirkt. Wir können zum 1. Oh, ja. 2 3 4 5 5 5 5 6 6 7 6 8 7 9 9 8 10 11 11 12 13 So, allein ist die Binde, also ein Bild, ja? Eigentlich ist an dieser Stelle nicht der Schluss. Aber bis zum nächsten Tag, wir müssen uns selber einsteigen. Alle, die normal wollen, beide Hände hoch hier. Fortschritte. Das ist ein Bild, ja, Freunde. Wir nehmen ihre Heide-Müse. Wir nehmen ihre Heide-Müse, das die Brücken nie. Können wir auch mal mitmachen, wenn wir uns nicht interessieren. Jetzt schon die Tür grösend werden. Zur nächsten Party. Zur nächsten Reise. Das geilste Teil macht ihr da vorhin. capaz hin, heute, letzter Tag, letzte Gelegenheit, und wieder zurück dabei zu sein So komm her! Ich bin geschlossen, aber ich gebe nur meinen Ausweg die erste Hunde voll Wuhu! So, habt ihr es geschafft. Ich sage Dankeschön. Bitte vorsicht an der Fahrbahn. Herzlich willkommen. Für wen hat er wieder? So, habt ihr es geschafft. Ich sage Dankeschön und wünsche euch noch einen schönen Sonntag, wenn es euch Spaß gemacht hat. Kommt doch mal wieder. Servus und auf Wiedersehen.